Ich begrüße Sie auf dem InVexLab-Kanal. In diesem Video werde ich versuchen, ein interessantes Gerät zu montieren, das das Brennen eines Gournje-Feuers simuliert. Die Glühbirnen erzeugen ein entsprechendes Flackern und ein charakteristisches Knistern ertönt aus dem Lautsprecher. Aber vor allem möchte ich an den Telegram-Kanal InVexLab erinnern. Es werden regelmäßig Nachrichten moderner Technologien, schematische Darstellungen verschiedener Geräte, Hintergrundinformationen und vieles mehr veröffentlicht. Und die Teilnehmer dieser Gruppe, die bereits über 1200 sind, werden in der Lage sein, Antworten auf verschiedene elektronische Fragen zu geben und zu finden. Der Link zu dieser Gruppe wird in der Beschreibung unter diesem Video und im ersten Kommentar angezeigt. Das Schema dieses Geräts ist einfach. Die Hauptteile sind zwei Starter vom Leuchtstofflampenstartgerät, ein Tyratron MTH-90 und eine Telefonkapsel. Parallel zum Starter CK1 ist der Kondensator C1 eingeschaltet, damit die erste Gruppe der Lampen etwas langsamer flackert als die andere. Für das charakteristische Knistern des Feuers ist ein Teil des Schemas verantwortlich, der auf dem Tyratron MTH-90 gesammelt wurde. Die Einstellung des Geräts wird auf die Auswahl des Widerstands R2 reduziert, um die gewünschte Klicklautstärke zu erhalten. Die Lampen in jeder Gruppe sind vom gleichen Typ und ihre Gesamtspannung sollte 270 bis 300 Volt betragen. Die Grundlage für dieses Design werde ich eine Telefonkapsel haben, und zuerst löte ich das Tyratron. Ich habe die Starter mit einem Jumper miteinander verbunden. Nun, jetzt löte ich die anderen Elemente des Schemas, die die beiden Hauptteile des Designs verbinden. Das Gerät ist zusammengebaut, ohne natürlich Glühbirnen zu zählen.
Ich kümmere mich jetzt um sie. Ich werde 5 Lampen in Reihe verbinden, von denen jede für 60 Volt ausgelegt ist. Ich löte den letzten Jumper und das elektronische Feuer ist fertig. Es ist Zeit, es anzuzünden. Damit wird dieses Video beendet. Wenn es Ihnen gefällt, klicken Sie auf die Schaltfläche Abonnieren, um ein neues Video nicht zu verpassen, das sehr bald erscheinen wird. Ich danke Ihnen für das Betrachten und bis bald.